Findest du den Determinismus auch entmutigend? Oder interessiert es dich, worauf moderne Coachings und Persönlichkeitstrainings aufbauen? Und hättest du gerne mal einen alternativen Ansatz zur Psychologie von Freud? Dann kann dir die Individualpsychologie von Adler einige interessante Denkanstöße und Impulse geben. Doch zunächst eine kurze Bitte an dich. Das Video ist super kurz, also leg doch für die paar Minuten alle möglichen Ablenkungen beiseite. Denn wenn du deine volle Aufmerksamkeit auf das Video richtest, hast du persönlich am meisten davon. Fangen wir aber erstmal mit ein paar grundlegenden Dingen zur Individualpsychologie von Adler an. Diese ist eine Art der Tiefenpsychologie und grenzt sich dadurch von der Sozial- und Massenpsychologie ab. Auch wenn Adler nicht so bekannt ist wie zum Beispiel Freud oder Jung, ist er einer der bedeutendsten Psychologen. Adlers Psychologie basiert unter anderem auf der griechischen Philosophie und kann daher auch als Erkenntnis über das Leben gewertet werden. Adler sieht den Menschen immer im Ganzen als ein Individuum und trennt nicht zwischen Körper und Geist. Des Weiteren nimmt Adler an, dass die Welt subjektiv ist und jeder daher ein eigenes Bild von dieser hat. Auf seinen Erkenntnissen bauen viele Inhalte der heutigen Persönlichkeitsentwicklung auf. Auch die Managerbibel, die 7 Wege zur Effektivität sowie das Buch Wie man Freunde gewinnt, bauen auf der Individualpsychologie von Adler auf. In dem Buch Du musst nicht von allen gemocht werden, vom Mut sich nicht zu verbiegen, wird in einer Dialogform die Psychologie von Adler beschrieben. Schauen wir uns diese also etwas genauer an. Adlers Individualpsychologie legt ein positives Menschenbild zugrunde. Dabei geht er stets vom Guten im Menschen aus und ist der Überzeugung, dass kein Mensch von sich aus Schlechtes beabsichtigt. Die Wörter gut und schlecht benutzt Adler dabei im Kontext ihrer griechischen Bedeutung. Dabei hat das griechische Wort für gut, Agathon, keine moralische Bedeutung. Es heißt schlicht von Vorteil. Gleiches gilt für das griechische Wort schlecht, kakon. Es bedeutet nicht von Vorteil. Adlers Menschenbild erfordert also keine moralische Positionierung. Dennoch fordert er, dass wir die Menschen um uns herum stets als Mitmenschen betrachten sollen und nicht als Konkurrenten. Auch wenn Adler ein Schüler von Freud war, lehnt er das Traumata ab. Ebenso lehnt er den Determinismus ab, denn dann wäre unsere Gegenwart und Zukunft bereits durch unsere Vergangenheit bestimmt. Nach Adlers Psychologie ist aber keine Erfahrung für sich genommen eine Ursache für Erfolg oder Versagen in unserem Leben. Wir werden also nicht durch unsere Erfahrungen bestimmt, sondern durch die Bedeutung, die wir ihnen geben. Damit werden Traumata abgelehnt. Der Mensch kann sich ändern, indem er den vergangenen Erfahrungen verschiedene Bedeutungen gibt. Dies wiederum gibt uns die Kontrolle über unser Leben und fordert zur Proaktivität auf. Das führt auch dazu, dass Adler der Überzeugung ist, dass die Welt sich nur durch dich verändert und niemand anderes die Welt für dich verändert. Gleiches gilt auch für die Menschen um dich herum. Daher kannst du als Person niemanden ändern. Du kannst nur dich selbst ändern, dann ändern sich auch die Menschen in deinem Umfeld. Anstatt mit Traumata oder Determinismus erklärt Adler das menschliche Handeln mit der Zukunftsbezogenheit. Es sind also die gegenwärtigen Ziele und das Hier und Jetzt, was unser Handeln bestimmt. Adler geht sogar so weit, dass er behauptet, dass das eigene Unglück selbst gewählt ist. Gründe dies zu wählen sind Ziele wie Aufmerksamkeit oder Mitleid von anderen. Du kennst doch bestimmt auch Leute um dich herum, die mit ihrem schweren Leben und den Stress, den sie haben, förmlich angeben und um Aufmerksamkeit betteln. Im Umkehrschluss bedeutet dies auch, dass jeder glücklich sein kann, denn Adler ist der Überzeugung, dass wir Menschen unseren Emotionen nicht ausgeliefert sind. Er sieht Emotionen als ein Werkzeug an. Dieses Werkzeug können wir bewusst einsetzen. Wir können also Wut bewusst aufbauen, um jemanden besser anschreien zu können, und wir können uns ebenso dazu entscheiden, freundlich und zufrieden zu sein. Als gute Ziele sieht Adler Eigenverantwortung und Zusammenarbeit in der Gesellschaft an. Ich finde die Individualpsychologie von Adler eine sehr erfrischende und ermutigende Alternative zu der von Freud oder den Determinismus. Von daher mach was aus deinem Leben. Im nächsten Video gehen wir auf weitere Erkenntnisse von Adlers Individualpsychologie ein. Wir schauen uns seinen Umgang mit Problemen an und wie er Minderwertigkeitsgefühle erklärt. Also sei gespannt. Du hast Ideen, Anregungen, Feedback oder Themenwünsche? Dann schreib es in die Kommentare. Hat dir das Video gefallen? Dann lass mir doch ein Like da und abonniere meinen Kanal.